Kreskot, kreskot. Da haben wir's alle beieinander. Ein Spitzenaufgebot. Schini Leit in schini Gwander. Zeit, was ist denn? Schnipsi, du hast ja da den Bügel hinten drin. Warte. Lass mich los! Also bei mir waren wir uns halt nicht ganz so sicher, was für mich die richtige Rocklänge ist, gell? Ja. Weil das ist bei mir nicht ganz so einfach. Na. Weil ich hab halt in dem Sinn keine Modelfigur, gell? Na. Hat die solche Bauchfalten? Ganz normal halt. Hey, der Pepi, der Hirsch. Was ist? Jetzt muss ich dir mal eins sagen. Er selber hat eine riesen Wampen. Der sieht doch vor lauter Wampen seine eigenen Füß nimmer. Die Helga sieht nämlich ihre Füß schon noch. Aber bloß, wenn sie ihr Oberweiten auseinanderschiebt. Kennen Sie das auch? Wenn man ein Blattl rohen Schinken isst und dann hat man einen Teil schon runtergeschluckt, aber der ist noch, also über einen Hautfaden ist der noch verbunden mit einem Teil, den man noch nicht geschluckt hat. Ja, kennen Sie das auch? Dann hab ich meine Morgenübungen gemacht. Was? Sie machen Morgenübungen? Eisern. Zwei Kniebeugen, zwei Rumpfbeugen. Wir waren französisch essen, ich bin wie auf Storkow gesessen, es war fürchterlich. Und endlich krieg ich's Maul auf und da sag ich so was Depperts wie: „Ich liebe dich.“ Oh mei. Die Helga hat sich in der Speis eingesperrt und weint und frisst. Du, Pepi, wenn's die Speis leer gefressen hat, kommt's schon wieder raus. In unserem Alter, da muss man doch auch immer vor Augen haben, wer pflegt uns einmal. Was? Gell? Gell, das hast du dir auch schon. Genau. Wer ist dann einmal da? Au! Das machen wir jetzt alle mal. Und Füße nach vorn, bitte. Füße nach vorn. Ja, wunderbar. Und schwick und locker. Und schwick und locker. Ja, schön machen Sie das. Wunderbar. Ja, was ist mit Ihnen? Machen Sie mit. Grad bei Männern in Ihrem Alter geht's doch los mit Nachtröpfeln. Irgendwas geht allweil. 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 Irgendwas geht allweil.